Die Weihnachtszeit ist irgendwie auch die Zeit der Gedichte. Als kleines Weihnachtsspecial starte ich heute am 1. Dezember den Adventskalender. Jeden Tag werde ich Gedichte zum Umweltschutz vorstellen. Gerne könnt ihr mir auch Gedichte in den Kommentaren dalassen. Vielleicht stelle ich es schon im nächsten Türchen vor. Bis Weihnachten habt ihr dann genug Stoff zum Nachdenken. Seid gespannt. Verantwortung von Jürgen Wagner. Vorgestellt von Green World Facts TV. Die Wälder sind nicht unsere Wälder, noch Ozeane unser Meer. Gebirge sind nicht unsere Berge, die Sterne niemals unser Heer. Die Luft, sie ist nicht unser Atem, der Boden niemals unser Land. Das Licht nicht unser Eigenfeuer, wir knüpfen mit am großen Band. Ich habe dieses Gedicht ausgewählt, weil ich fand, dass es das Thema "Alles gehört uns und wir können alles damit machen, was wir wollen" sehr gut aufgreift. Dem ist nicht so. Schon die Indianer haben das mit ihren Weisheiten verdeutlicht. Die bekannteste ist wohl: Erst wenn der letzte Baum gerodet, der letzte Fluss vergiftet, der letzte Fisch gefangen, werdet ihr feststellen, dass man Geld nicht essen kann. Und das ist richtig. Wir können noch so viel zerstören, doch letztendlich sitzen wir mit der Natur im selben Boot. Geht es ihr schlecht, wird es auch uns bald schlecht gehen. Und ich sage euch, das dauert nicht mehr lange. Mit diesen Worten verabschiede ich mich und freue mich auf Türchen Nummer 2. Bis morgen.